Shit. Es ist wenigstens ein solcher Anschauen. Oh nein, ein anderer Mensch. Warte, warte, warte. Wartet schnell, wartet schnell. Tu mir das ab. Nein, tu mir das nicht, aber. Warte ganz kurz. Warte ganz kurz. Ah, dein Ernst? So. Was? Ich sehe sehr von da, ich bin fast blind. Ja, nein, ich muss sehen, ob es übertragen wird. Gut, okay? Ja, es wird ja übertragen. Ja, aber wenn es rot unten dran wäre, dann wäre es nicht übertragen. Also nicht gut übertragen. Das wäre nicht gut übertragen halt. Genau, jetzt ist die Frage. Hallo miteinander übrigens. Willkommen im Du musst. Pizza Challenge Stream. Ja, zum Erklären. Das sind alles Zutaten da, die wir haben. Da überall. Ich hoffe, sagen, wenn es nicht synchron ist, das, wo wir reden, und das, wo das Bild ist. Das sind alles Zutaten, 20 davon. Da ist unsere Pizza noch leer. Wartet. Wow, geil. Man sieht es gar nicht, weil es so rausscheint. Okay. Ja, und mit dem Jockey. Oh man. Was schreiben Nimm Sie? du das mal auf deine Seite. Ja, Das macht mehr Sinn. Kannst du sie auf den Stuhl stellen. Okay. Oder du nimmst jetzt alles so über, dann kannst du auf den Tisch ran. Okay, warte, warte, warte. Da, schau, hast du doch genug Platz. Nimmst du Ja. Okay. Easy. Puh, okay. Das ist so viel. Wenn ich das Katzenfutter habe, kotze ich Also wieder. wäre Jockeyfuß doch möglich gewesen als Zutat? Ja, ich habe es überhaupt gedacht. Alter! Oh shit. Okay, wie es jetzt funktioniert, ist, wir können zuerst von dieser coolen Tomatensauce drauf tun. Und nachher habe ich schon wieder vergessen, dass wir noch Käse können drauf tun können, bevor wir die anderen Zutaten drauf tun. Oh shit. Willst du Käse drauf tun oder Ja, nicht? Gell? ja, ich will- Wenn wir Käse über alles drüber tun am Schluss. Nein, Oh, nein. das dürfen wir nicht. Okay. Das wäre sonst. Ja, sonst überdeckt es vielleicht den Geschmack von den mega grusigen Sachen, die da auf dem Tisch Ja, stehen. vor allem, der Käse überdeckt gar nichts mehr. Ja, wahrscheinlich. Also das Katzenfutter auf jeden Fall nicht. Nein. Okay, bist du bereit? Ja, easy. Sind ihr bereit, Leute? Sind ihr bereit? Das wird so. Mit dem Laptop an meinem Tisch, was? Okay. Hey Elise, wie geht's? Okay, wir können das erste Tier drauf tun. Ich hätte nicht aber Platz zum irgendwo anlegen. Schau, ich helfe dir. Ist So. gut. Schau so. Okay. Eine Kamera so oben runter wäre verdammt geil gewesen, aber das kann man gar nicht. Okay, Leute. Wir tun Kannst du jetzt- den Laptop an die Decke kleben? Wir tun jetzt das da. Ihr seht das da. Das hässliche, also ja, hässlich. Das ist noch das Feinste. Hä? Das ist wahrscheinlich das Feinste, ja. Ja. Tomatensauce tun wir drüber. Oder ist schon verdammt viel drauf. Was ist? Ja, es wird verteilt. Schau. Wow. Okay. Das sieht mega Ich schön habe einfach so viel aus. Tomatensauce drauf, dass ich nicht mehr vom anderen Zeug merke. Easy. Ja. Nachher verlaufen die Skittles und so und mischen sich mit der Gell, Tomatensauce. eigentlich, die Frage ist, sollen wir einen Rand machen? Oder geht es nachher genug früh auf? Weil wenn du nachher irgendwelche Schokischeiße drauf hast, dann schmiert es das zuerst, bevor der Rand überhaupt raufkommt. Wir machen keinen Rand. Okay. Wir lassen es drauf ankommen. Okay. Da, schau, da darfst du auch. Da den Juice. Danke. Change. Easy. Katzenfutter for Andi, please. Na ja. Wenn ich das Katzenfutter ziehe. Ich will es einfach nicht haben. Also musst du es fast du haben. Nein, du musst es haben. Nein. Doch, du bist die Streamerin, du musst es haben. Ich will dich leiden sehen. Ich weiss eh, ich werde eh das Katzenfutter ziehen, das ist so klar. Okay. Okay, so. Es sieht bis jetzt mega fein aus. Ja, Und es schmeckt auch fein. bis jetzt. Bis jetzt. Okay. Also schaut. Ich kann es vielleicht so zeigen. Fein. Fangst du oder ich an? Wer will zuerst ziehen? Du fängst zuerst an. Ich. Nein, du fängst zuerst an. Du fängst zuerst an. Scheiße, wenn die letzte Zutat kann Zutat werden. Ja, eben. Anschiss an. Ja, aber es wird sowieso nicht die letzte Zutat sein. Ich tue da noch ein bisschen durchmischen. Da sind übrigens die Lösli drin. Und da auf jedem Teil hat es eine Nummer drauf. Ich sehe es, glaube ich. Ich bin mir nicht sicher, ob ich es sehe, aber ich glaube, ich sehe es. Okay, also. Wir könnten auch für die jeweils andere amix Lösli ziehen. Nein, das machen wir nicht. Nein, das ist hure Scheiße. Das wäre so Das assi. wäre voll Scheiße. Das wäre so assi. Okay, ich habe das erste Lösli. Scheiße, ich habe so Angst, Bitte. dass es am Anfang Bitte Katzenfutter. Okay. Okay. Scheiße. Okay. Nummer? 12. Das 12, wo ist Da ist es 12. Okay. Okay, es ist nicht eine Zutat, die man kann schütteln kann. Das heisst, es sind keine Skittles oder so. Bitte ist es Katzenfutter. Es ist Senf. Es ist Senf. Wow, wie viel! Oh shit! Was, jetzt tust du ganz in Das ist ja Tomatensauce voll mit Arsch. Soll ich einfach so hinklappen? Nein, hey, das ist verdammt viel. Du merkst nachher nicht mehr vom Rest. Du, dann einfach Ich so tue eine es recht kleine Schicht. verstreichen. Ich tue so Häufchen drauf. Okay, so Häufchen. Warte, Oh shit. schau da. Oh shit, das kann ich nicht essen. Weißt du, ich hasse Senf. Ja, Senf ist du das hast Schlimmste, was es gibt. Du hast genau gesagt, Senf willst du nicht. Ja, Senf Jetzt ist hast das. du genau Senf. Scheiße, das erste Zutat. Ich tue es auf den Rand streichen. Nein, auf den Rand wird ich essen können. Okay. Es ist ein riesiger Haufen drauf gekommen. Ich will jetzt zu deiner. Oh nein! Weh! Weh! Er nimmt mir die ganze Mozzarella weg. Denk dran, du musst noch neun andere Zutaten drauf tun, das langt. Ich muss das auf jedem Pizzastückchen ein bisschen drauf hätte. So. Nein, du schneidest einfach das Pizzastückchen dann ab, wo am meisten. Dann tue ich nur eins belegen und ich habe nachher eine feine Pizza für den Rest. Bist du sicher, dass die andere Pizza nicht versicht wird, alleine schon vom Geruch? Doch, wird sie. Ja, Die wirst du eben. nie mehr können essen. Okay, ich habe den Senf drauf da. Es ist nicht alles drauf, aber es ist das meiste drauf. Es ist genug drauf. Es ist genug. Warte, ich kann es der Pizza mal zeigen. Okay, ich mache es. Ja, es sieht wahrscheinlich nicht mal nach so viel aus. Ich weiß nicht. Ich nehme das. Bitte nicht Katzenfutter. Bitte Katzenfutter, bitte Bitte. Katzenfutter. Nein, bitte nicht Katzenfutter. Katzenfutter. Oh shit, bitte nicht Katzenfutter. Das 9. Nein, bitte sag mir, dass es nicht in diesem Bereich ist. Keine Ahnung, ich sag dir gar nichts. Oh nein. Hast du Angst? Oh shit, bitte ist es nicht das Katzenfutter. Ich schwöre, es ist das Katzenfutter. Ich weiss es nicht. Ich wette, es ist das Katzenfutter. Ohne Scheiß. Wieso sie? Nein, es ist nicht das Oh. Katzenfutter. Oh nein, eigentlich ist Es das ist schon. Mayonnaise. Ja, super, wir haben die Easy. besten Zutaten am Mayonnaise, Anfang. Beste. Nein, ja, Mayonnaise ist wenigstens gut. Genau, hast du genug Löffel? Ja, ich habe da, ja, es sollte genug sein. Für alles, was musst du rauskratzen. Okay. Ich habe extra geschaut. Muss ich so viel drauf tun wie du? Ja, du überall ein bisschen drauf. Okay. No. Es muss schon überall ein bisschen drauf haben. Am Schluss sollte schon so eine richtige Pizza da sein, weißt du? Nicht so eine dünne. Eine richtige Pizza. Eine richtige Pizza. Wo ist das eine richtige Pizza? Ich meine, ich habe im Fall gerne Mayonnaise auf der Pizza. Ich glaube auch nicht, dass Aber es so schlecht ist. nicht, wenn es aus dem Ofen rauskommt direkt. Dann Du ist meinst einfach nur reintunken? Essen. Ja. Ja, reintunken ist eh Mayo immer geil. Okay. Ich nehme nicht an. Hey, willst du mal etwas trinken haben? Ja. Willst du normal oder? Nein. Gut, okay. Nein, ich will nicht normal. Okay. Okay, ist das genug? Ja, das ist genug. Ja, kann man gelten lassen. Es ist fast leer. Ja, stimmt. Oh, ich würde am liebsten auch von dem drauf haben, anstatt vom anderen. Machen wir ein Foto von jeder Pizza, wenn Ja, wir sie schon. dann. Okay. Okay, ich bin eigentlich dran, da darfst du einfüllen. Okay. Hoffentlich ziehe ich das Katzenfutter. Ich lache dich so hart aus, wenn du das Katzenfutter hast. Jetzt Katzenfutter, bitte. Scheiße. Die Angst ist so riesig, wenn man Ja, echt so. Das ist die grösste Angst. Hey, wenn das Katzenfutter jetzt dann schon weg ist, hat man die Angst gar nicht mehr. Ja. 13. Oh mein Gott, genau. Und das neben 12. Also, ja. Ich sehe nicht. Dort dann auch. Okay. Ich habe extra die Nummern einfach irgendwo verteilt. Ja, das ist gut. Oh yeah. Das ist eine gute Oh, Zutat. Das ist eine chillige Zutat. man. Oh man. Das ist eine chillige Zutat. Das sind Pizzas auf der Oh, Pizza. Oh shit, die Cracker da. Ja. Oh weh. Okay, ich tue die mal auf den Senf draufmanschen. Weißt du, wie grusig das ist nachher? Die verbrutzeln die von, die werden einfach schwarz. Nein, schau, weil die so tief Nein. unten sind, Tue ich es noch übermanschen mit allem anderen und dann wird es einfach weich und stinkt nach. Okay? Alles ist in Ordnung. Durch das. Oh, ich kann gerade noch ein bisschen den Senf wegtun von dieser Stelle, wie du gerade. Das wird so hässlich. Das wird so hässlich. Also. Schau, wie schön das aussieht. Ich tue da noch eins rein. Oh, ich kann alle auf. Solange das Katzenfutter noch im Spiel ist, ist es nicht gut. Bitte, das geht. Schau, ich zittere hure. Das Fünfi. Nein! Nein! Fuck, wieso? Wieso? Scheiße! Wie viel Scheiße! Es ist es, ich spüre es, es ist es! Nein! So ein Scheiß! Und Ist es? Nein, wer? Sauerkraut, Alter! Oh, shit. Wer hat Sauerkraut? Alter, ich hasse Sauerkraut! Hey, was? Wo habe ich die Nase ein bisschen da? Oh, wer? Es muffet voll. Ist es gekochtes Sauerkraut? Ja, ist gekocht. Es ist gekocht. Ist kein Rohes. Okay. Ist das Stream normal? Ja. Ja. Alter! Scheiße, Mann. Ich schwöre, ich hätte jetzt können darauf wetten, vom Dings her, vom Schütteln her, Dass es Katzenfutter dass es Katzenfutter ist, ohne Scheiß. Scheiße, Mann, kannst du nicht das Katzenfutter einfach ziehen? Wer, das wird so hässlich! Das wird so hässlich! Wer hat Sauerkraut ausgewählt? Das war voll der Mongo gewesen, der das gemacht hat. Muss ich alles drauf tun? Nein. Ja, überall ein bisschen. Wer, Alter. Super. So. Einfach nur grusig, Nadine. Musst du nicht mehr sagen, ich habe es nicht ausgewählt. Einfach nur grusig, Nadine. Einfach grusig. Einfach bäh. Was für ein Bär? Einfach bäh. Übrigens, so sieht jetzt Pizza aus. Das muss man näher ran. Das ist Pizza mit Pizza. Alter. Willst du meine auch noch zeigen? Soll ich deine auch noch zeigen? Ja, Deine meine. ist so wunderschön. Ja, meine ist mega schön. Deine ist hure geil. Schön. Oh. So grusig. Sieht aus, als hätte sie einfach zwei Käsesorten drauf. Mhm. Aber eigentlich hat sie hure viel Hässliches. Also ja. Nein. Sauerkraut. Hey, Sauerkraut aus dem Ofen. Es ist noch verbrannt vielleicht. Ja, es ist nachher verbrannt. Hure geil. Alter, ey, das wird nachher so hart muffen in der Küche im Fall. Einfach so. 1, 3, 3, 7. No, Spaß, ey. Easy. So, okay. Es ist so hässlich. Ich muss das nächste ziehen. Ja. Bitte Katzenfutter, Scheiße. Einmal im Leben will ich Glück haben. Okay. Scheiße. Bitte zieh das Katzenfutter. 14. Ah, fuck off, Mann! Ich weiß nicht, was es ist. Ich habe keine Ahnung, was es könnte sein. Geile Suri-Würmle! Oh shit. Geile Suri-Würmle. Die schmelzen dann, das ist sicher geil. Die schmelzen über Pizzalies. Ja. Oh, die tue ich da drüber legen. So schön anordnen. Mann, oh. Oh weh, das hat aber überall Senf drunter unter der Pizzalies. Ich das zwischen den Senf, es hat überall Senf. Schau ich das da, nur der Ecke ist Senf dunkel. So. Okay, oh mein Gott, ich klebe zusammen. Oh shit. Oh, das wird so hässlich. Verdammt, ich spüre es jetzt, ziehe ich das Katzenfutter. Tun Sie jetzt was verspüren, Mr. Krabs? Ich spüre was Warmes. Oh. Das Vieri. Nein, wieso immer auf der rechten Seite? Willst du auch eins essen? Nein, ich will nicht. Alter, hey, ich habe immer Sachen, die sich nicht schütteln lassen. Wer? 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 Was ist das? Alter. Ich weiss nicht, welche Farbe was ist.